Servus Leute, was geht? Willkommen zu einem brandneuen Video hier auf eurem Fußballschuhkanal Nummer 1 und heute ein sehr spannendes Thema, und zwar geht es um Neymar Junior und seinen potenziellen neuen Fußballschuh. Ich hoffe, ihr habt es mitbekommen, da gab es ja auch schon ein cooles Video hier auf dem Kanal, und zwar Neymar hat Nike offiziell verlassen, sprich Nike und Neymar werden nicht mehr weiter zusammenarbeiten. Deshalb stellt sich natürlich jetzt die Frage, welchen Fußballschuh wird Neymar denn in der Zukunft tragen? Und genau darum soll es im heutigen Video gehen. Deshalb viel Spaß beim Video und ab ins Intro. Here I let out a sigh for black boys who I imagine could cry, not knowing they fathers, they brothers who all lost from their lives, from government lies that rise, destroy the black family ties. Nah, yo, their eyes is locked on the sets and confusion replies. The dress unintentionally worn for a check, gotta laugh, plenty revenue form. Do it again, though only the black ones get the roles, this by design. Wie im Intro gehört, geht es heute um Neymar Junior und seinen neuen potenziellen Fußballschuh. Für all die es noch nicht mitbekommen haben, erstmal schämt euch, dass ihr das Video verpasst habt. Wir hatten hier schon das Video, und zwar die Schlagzeile Neymar verlässt Nike. Ist nun auch offiziell, sprich Sky hat das Ganze auch bestätigt und auch Nike, der Pressesprecher, hat gesagt, dass es keine Zusammenarbeit mehr in der Zukunft zwischen Neymar und Nike geben wird. Das ist nochmal eine kleine Zusammenfassung, woran das liegt, und das kann man relativ schnell erklären am Geld logischerweise. Die Verhandlungen zwischen Neymar und Nike sind schon länger ins Stocken gekommen, weil Neymar andere Vorstellungen hatte wie Nike und Nike nicht bereit war, so viel Geld zu bezahlen. Sprich, die Zusammenarbeit wurde jetzt aufgelöst und Neymar ist jetzt quasi auf der Suche nach einem neuen Ausstatter, und hierzu gibt es auch schon ein paar Schlagzeilen, wohin Neymar dann wechseln wird, und der aktuelle Favorit, wo man auch am meisten liest, ist aktuell Puma, sprich, dass Neymar zu Puma wechseln wird. Da gab es auch schon auf einer League-Seite, die eigentlich sehr gute Arbeit macht, ein Bild, wo Neymar hier ein Puma-Logo auf dem T-Shirt hatte, ein sehr großes bei einem Shooting. Bin ich mal gespannt. Bisher gibt es keine offizielle Bestätigung, deswegen wollen wir heute im Video mal drüber reden, welcher Fußballschuh kommt denn jetzt potenziell in Frage für Neymar und welcher könnte es denn wie gesagt werden. Eure Meinung dazu könnt ihr gerne jetzt schon mal in den Kommentaren da lassen. Was glaubt ihr denn, welchen Fußballschuh wird Neymar in der kommenden Spielzeit tragen? Einfach mal eure Meinung im Kommentar. Was glaubt ihr, mit welchem Schuh er auflaufen wird? Wie gesagt, aktueller Favorit im Rennen ist Puma, und ein Fußballschuh, der auch sehr gut zu Neymar passen würde, wäre nämlich der Puma Ultra 1.1. Da gibt es auch schon sehr viele Nachrichten, die berichten, dass Neymar den Ultra 1.1 quasi tragen wird bei Puma, sprich das neue Werbegesicht zum Ultra werden soll. Mit aktuell natürlich alles noch ein bisschen Mythos, man weiß noch nicht, wo genau es ihn hin verschlagen wird, aber wie gesagt, am meisten liest man aktuell Puma, und wir haben hier auch mit dem Ultra einen Fußballschuh, der sehr gut zum Spielstil von Neymar passen würde. Ein sehr leichter Fußballschuh mit 160 Gramm, einer der aktuell leichtesten Fußballschuhe auf dem Markt, ist ein Speedboot, sprich das Thema Geschwindigkeit beherrscht dieser Fußballschuh definitiv. Wie gesagt, sehr leicht, auch das Rohmaterial ist sehr dünn. Wir haben hier Aramid, das ist eine Carbonfaserart, sprich wir haben hier ein sehr dünnes Rohmaterial. Falls ihr das Review noch nicht gesehen habt, da habe ich auch gesagt, das Rohmaterial erinnert so ein bisschen an Jeansstoff, sprich es ist sehr dünn und die Ballverarbeitung dadurch natürlich sehr direkt. Es kommen generell natürlich nur Speedboots in Frage für Neymar, sprich wir brauchen hier einen offensiven Fußballschuh, der sehr leicht ist, und da wäre der Puma Ultra auf jeden Fall optimal. Deshalb finde ich es gar nicht so unwahrscheinlich, auch wenn man sich es aktuell nicht vorstellen kann, dass Neymar dann mit einem Puma Fußballschuh auflaufen wird. Es gab ja früher sehr coole Nike Fußballschuhe, ich habe auch ein paar da, die zeige ich euch kurz mal, bevor wir gleich über den Ultra reden. Und zwar wird es keine Signature-Schuhe für Neymar geben, logischerweise zumindest nicht bei Nike. Das heißt, es wird auch nicht sowas Geiles nochmal kommen. Der ist sehr selten in meiner Sammlung. Und zwar ist das der Nike Hyper Venom Liquid Diamond von Neymar, ein silberner Fußballschuh, der sehr selten ist, habe ich ja wie gesagt aus Dubai bestellt. Sehr schade, das ist für mich immer noch einer meiner Lieblingsfußballschuhe, genauso wie das hier. Das ist nämlich mein Lieblingsfußballschuh von Neymar, der Nike Vapor 12. Haben wir auch ein sehr cooles Video gedreht. Für mich, wie gesagt, der Favorit, wenn es darum geht, ein Signature-Schuh für Neymar. Das ist hier der Nike Vapor 12 in der Variante. Sehr geil, wir haben coole Details am Fußballschuh, auch die Sohle sieht unnormal krank aus. Bin ich sehr stolz, dass ich in meiner Sammlung habe. Feiere ich auf jeden Fall extrem, finde ich deswegen auch natürlich sehr schade, dass es sowas nicht mehr geben wird.
Genauso wie hier der Nike Vapor 13 Speed Freak, sprich der Nike Vapor 13 ist auch der letzte Fußballschuh, den Herr Neymar spielen wird von Nike. Wir haben ja auch noch einen Yogo Plasmatico gehabt, das war quasi das letzte Colorway zu Neymar. Überlege ich mir, ob ich ihn nochmal holen soll, einfach um ihn in meiner Sammlung zu haben, den haben wir ja damals verlost. Auf jeden Fall ein sehr, sehr cooler Fußballschuh für mich, der Nike Vapor 12 immer noch der Favorit. Wird es, wie gesagt, nicht mehr geben in Zukunft. Nike und Neymar gehen getrennte Wege. Deshalb Puma Ultra aktuell als Favorit im Rennen und den Fußballschuh von Neymar. Jetzt noch eine coole Info, falls ihr euch diesen Fußballschuh sichern wollt, dann checkt mal meine Homepage ab, dein-fußballschuh.de, Link in der Beschreibung. Da kriegt ihr den Fußballschuh für 80 € weniger, sprich für 120 € statt 200 €. In allen Größen aktuell noch verfügbar, also seid schnell, falls es euch interessiert, Link in der Beschreibung. Aber das ist natürlich nicht der einzige Fußballschuh, der aktuell in den Schlagzeilen ist. Welche Marke man natürlich auch nicht außen vor lassen sollte, ist logischerweise Adidas. Da gab es auch schon die eine oder andere Schlagzeile, dass Neymar mit dem Adidas X Ghosted in Verbindung gebracht wird. Den haben wir ja auch schon auf diesem Kanal getestet. Das ist ja der brandneue Speedboot aus dem Hause Adidas. Ein sehr, sehr leichter Fußballschuh, der vor allem aus dem Sprintbereich Inspiration gefunden hat mit einer Carbonfaser an der Sohle. Sprich auch hier ein Fußballschuh für maximale Geschwindigkeit. Alles andere macht auch keinen Sinn, dass Neymar jetzt plötzlich irgendwie mit einem defensiven Fußballschuh auflaufen würde. Sprich, eigentlich nur die ganzen Speedboots kommen aktuell in Frage für Neymar. Deswegen auch der Adidas X völlig zu Recht auf jeden Fall in den Schlagzeilen. Bin ich auch wirklich mal gespannt. Ist auch der Adidas-Schuh, den ich mir am meisten vorstellen könnte bei Neymar, weil wir zum Beispiel Nemesis haben wir die Werbefigur Messi. Da macht es eigentlich wenig Sinn für Adidas, dass sie da jetzt auch noch Neymar reinstecken. Genauso den Copa kann ich mir nicht vorstellen, da ich glaube, der ein bisschen vom Gewicht nicht ganz so zu Neymar passen würde und der auch von Dybala. Beim X Ghosted könnte ich mir definitiv vorstellen, ein wirklich sehr, sehr temporeicher Fußballschuh, wo ja auch fürs Dribbling steht, sprich hier wird der Neymar perfekt reinpassen, zusammen mit Mo Salah beispielsweise. Wäre ich auch sehr gespannt drauf, ob das kommen wird. Ich könnte mir auch vorstellen, dass Neymar aber möchte, dass es quasi das so Sonderedition für ihn gibt, sprich Signature-Schuh, wie bei Nike es der Fall war. Bin mal gespannt, ob das Adidas oder auch Puma machen wird, aber der X Ghosted auf jeden Fall auch ein sehr, sehr guter Fußballschuh mit einem extrem dünnen Obermaterial, einem Fluoroskin-Obermaterial, sprich das ist so dünn, dass man teilweise durchsehen kann. Ein sehr, sehr leichter Fußballschuh, wie gesagt, sprich auch ein extrem guter Fußballschuh, was das Thema Geschwindigkeit angeht. Haben wir auch schon exklusiv im Review, sehr, sehr ausführliches Review, könnt ihr gerne mal abchecken. In der Infokarte logischerweise, da findet ihr natürlich nochmal die Fakten zu den Fußballschuhen, die ich jetzt eher so ein bisschen zusammengefasst sage, weil sonst wird das Video unnötig lange. Es gibt aber tatsächlich auch ein paar Schlagzeilen, wo es darum geht, da habe ich auch von euch ein paar geschrieben, dass sie sich vorstellen könnten, dass New Balance sich tatsächlich Neymar holt. Da bin ich wirklich mal sehr gespannt, halte ich für sehr unwahrscheinlich, nicht weil ich New Balance nicht feiere, sondern einfach weil Neymar, glaube ich, ein bisschen mehr Geld braucht und das, glaube ich, finanztechnisch sehr, sehr schwierig sein wird, obwohl New Balance sehr, sehr gute Arbeit macht. Welcher Fußballschuh in Frage kommen würde, wäre natürlich dann der Furon, auch ein Speedboot, ein sehr, sehr leicht. Wir haben hier ein gepolstertes Obermaterial mit einer geriffelten Oberfläche, wo es nochmal für Grip sorgen soll. Wir haben hier wirklich ein Textilobermaterial, kein Synthetik, so vom Gefühl her zumindest. Sein Leichtgewicht haben wir wie gesagt auch getestet. Da haben auch viele geschrieben, man könnte sich doch vorstellen, dass New Balance sich Neymar sichert, vor allem weil New Balance hier aktuell ordentlich nach vorne kommt im Fußballbereich und echt aufs Ganze geht, auch mit Tequila gute Arbeit geleistet hat. Für mich ist es aber unwahrscheinlich, weil ich mir nicht vorstellen kann, dass New Balance so viel zahlen würde, obwohl ja gerade Liverpool von der Nike gekauft worden ist. Deswegen bleibe ich auf jeden Fall gespannt, aber wie gesagt, mein Favorit ist bisher noch, dass Puma sich die Dienste sichert. Da kamen ja auch schon Bilder raus, wo Neymar mit dem Puma-Trikot gesichtet wurde. Ich weiß jetzt nicht, ob das volle Montage war oder echt. Das war auf einer Leak-Seite, die eigentlich immer sehr, sehr gute Arbeit leistet. Sprich Puma, wie gesagt, als Favorit. Jetzt haben noch 2, 3 geschrieben, wie wäre es denn, wenn Neymar zu Under Armour geht. Da gibt es auch 2 Fußballschuhe, die passen würde, die zeige ich euch jetzt. Für mich ein extrem unwahrscheinlicher Fall, wie gesagt, auch wieder aus dem Faktor Finanzen. Sehr, sehr teuer, so einen Spieler unter Vertrag zu nehmen. Neymar wird auf jeden Fall da ordentlich was verlangen. Für mich auch völlig zu Recht, weil es einfach einer der besten Spieler ist und auch natürlich ein sehr, sehr einflussreicher. Bei Under Armour gibt es auf jeden Fall 2 Fußballschuhe, die aktuell sehr, sehr gut sind. Den kennt ihr hoffentlich schon. Hier haben wir den Magnetico Clone. Ein sehr, sehr cooler Fußballschuh, ist für mich der unterschätzte Fußballschuh 2020. Bisher haben wir auch sehr cooles Review dazu gedreht, was das Thema Komfort angeht. Auf jeden Fall einer der besten Fußballschuhe zusammen mit dem Puma Future.
Obermaterial ist so dünn, dass wenn man hier diese Watte rauszieht, dass der Schuh in sich hineinfällt. Also sehr, sehr krass. Kann ich mir aber optisch nicht vorstellen. Der ist, glaube ich, für Neymar zu unspektakulär. Deshalb könnte auch in Frage kommen der Magnetico SL, der eher so eine Low-Cut-Variante ist. Neymar hat ja bisher auch mal den Vapor gespielt und nicht den Superfly, also sprich ohne Socke. Da hatten wir jetzt hier diesen sehr, sehr coolen Carbon-Fußballschuh. Bin ich mal gespannt. Bisher hat ja Under Armour zum Beispiel Memphis Depay unter Vertrag und der mit Magnetico aufgelaufen ist, oder Jonathan Tah oder auch Xhaka, also Granit Xhaka. Kann ich mir nicht vorstellen, dass da jetzt noch Neymar reinkommt, aber ich lasse mich wie gesagt überraschen. Eure Meinung zu welchem Aussteller Neymar wechseln wird, gerne mal Feedback in den Kommentaren da lassen, da bin ich mal sehr gespannt, was ihr da draußen meint. Das war's auch schon jetzt im heutigen Video zu Neymar Jr. und seinem potenziellen neuen Fußballschuh. Lasst jetzt mal einen Kommentar da, was ihr denn glaubt, mit welchem Fußballschuh wird Neymar die nächste Saison oder die kommende Saison vielleicht auch schon auflaufen. Euer Feedback mal in die Kommentare, ich bin sehr gespannt, was ihr meint. Das war's für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, zeigt es mit einem Daumen nach oben. Lasst gerne ein Abo da. Ich würde mal sagen, Road to 25.000. Deswegen vielen Dank fürs Abonnieren. Falls ihr keine Videos verpassen wollt, unbedingt natürlich die Glocke aktivieren. Dann bleibt ihr immer auf dem aktuellen Stand. Das war's für heute. Macht's gut, bleibt sportlich und